ZOO ZOO StoryZOO kuku kuku kukuu Ich bin Tobi Tobi, Tobi, Tobi Ich bin Pippe. Pippe, Pippe, Pippe. Wo ist Max? Max. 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 Aufwachen. Wakey, wakey. Zoo Zoo, Story Zoo. Kuckuck, kuckuck, kuckuck. Kuckuck. Ja, ja, ich komm schon. Da ist Bugs, Bugs der Bär. Hallo. Story Zoo, erzähl uns mehr. Zoo Zoo, Story Zoo. Kuckuck, kuckuck, kuckuck. Hoho. Liest du uns vor, Bugs? Ja, ja. Rrr. Seid ihr bereit? Aha. Ihr auch? Dann können wir anfangen. Hm, wo waren wir denn geblieben? Was sehen wir denn hier? Lauter Dinge, mit denen man fahren kann. Rrr. That's nice. Ja, toll. Ich will mit dem Auto fahren. Darf ich das, Bugs? Natürlich. Aber ihr müsst gut im Verkehr aufpassen. Es kann manchmal viel los sein. Ich passe immer gut auf, oder Bugs? Haha. Oh, oh. Und wenn ihr mit dem Spielen fertig seid, bringt ihr dann bitte eine Fahrradklingel mit? A bell? Ja, eine Fahrradklingel für mein Fahrrad. Eine Fahrradklingel für Bugs. Habt ihr Lust mitzugehen? Ich nehme das Auto. I like that bicycle. Oh nein, ich gehe doch auf das Tretauto. Oder den Kranwagen. Oder, ähm, womit soll ich zuerst fahren? Mit dem Auto? The car. Dem Fahrrad? Yes, that bike. Dem Kranwagen? Oh, this train truck that you like. Aber das Tretauto? This pedal car? Das ist wirklich was für mich. Oder der Wagen. Yes, the car. Mann, ist das schwierig. Ich weiß nicht, wofür ich mich entscheide. Am besten, ich nehme sie alle beide. I'll take that bicycle. Ich weiß es auch. Das Auto. Juhu. Tobi, look out. Tobi, pass auf. Oh, Tobi. Oh, ich habe euch doch gewarnt. Entschuldige, Peppa. Tut es weh. Ich habe dich nicht gesehen. Du musst doch klingeln mit der Klingel am Dreirad. There is no bell. Tobi, pass auf. Ah, das klappt schon. Ah, sieh mal. Von seinem Vater lernen, wie man Fahrrad fährt. Und er kann es schon sehr gut. Das dauert nicht mehr lange. Und er fährt ganz alleine los. Fahrrad fahren macht Spaß. Diese zwei Jungs sitzen auf einem ganz kleinen Auto mit einem großen Lenkrad. und machen ein Wettrennen. Sieht das nicht lustig aus? Und manchmal ist es einfacher, wenn dich jemand schiebt. Sollen wir zusammen drehen, Peppa? Yes, together. Was ist das für ein Geräusch? Ich höre ein, ein, ein Löwen. Oh, Tobi, that's not a lion. Ich höre ihn doch. Das ist ein, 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 ein... A car? Ein Auto. A car. Ja, das ist das Geräusch eines Autos. Ein Auto, das wegfährt. Sehr gut geraten. Ja! Yeah! Hopp! Brrrr! Let's dance! Ja! Tanzen! Macht ja auch mit! Arme hoch und singen. Hintern wackeln und springen. Hippie pop, hippie pop, noch einen Schwung und dann ist Stopp. Wow, das war gut! Ja, Jogi, gut! Nochmal! Arme hoch und singen. Hintern wackeln und springen. Hippie pop, hippie pop, noch einen Schwung und dann ist Stopp. Nein, nein, nicht aufhören! One more time! Ja! Arme hoch und singen. Hintern wackeln und springen. Hippie pop, hippie pop, noch einen Schwung und dann ist Stopp. Oh, jetzt geh ich aufs Fahrrad. Oh, Peppa. What, Toby? Die Fahrradklingeln für Bär Bugs. Die müssen wir nachsuchen. Wo denn? Ähm... Behind the pedal car? Hinter dem Trittauto? Ich sehe nichts. Hä? Auf dem Wagen? No bell on the cart. Ähm... Klingel! Klingel! Wo bist du denn? Bell! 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 Fahrradklingel! Bell! Wo bist du denn? Where are you? Klingel! Hä? Auf der Scheune? Yes! There it is! Ja! Da ist die Klingel! Ich hole sie schnell! Tubby! Stopp! Let's use the crane truck! Oh, ja! Wir machen das mit dem Kranwagen. I'll drive! Hm? Okay, Peppa. Geradeaus. Geradeaus. Nach... Äh... Links. Äh... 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 Ja, geschafft! Wir haben eine Klingel für Bärbugs. A bell for Bärbugs. Juhu! Bugs, Bugs, wir haben eine Klingel. Für dich, Bugs. Was für eine schöne Klingel. Dankeschön. Ich mache sie gleich an meinem Rad fest. Wartet. Bugs, Bugs, stopp! Jetzt können mich alle hören, wenn ich komme. Hohoho. Hört mal. Hohoho. Das ist super. Ich habe auch etwas für euch. Eine Überraschung. Oh, wow. Surprise! Oh! Oh! Hm? Hm? Bäh! Hm? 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 Tschüss! Tschüss! Zuu-zuu. Storjie zoo. Koo-koo. Koo-koo-koo-koo. Buh-bye. Hopp. Tschüss. Yoo-hoo! Zuu-zuu. Storjie zoo. Koo-koo-koo-koo. Buh-koo. Tschüss Tobi, tschüss Peppa, tschüss Bax der Bär Zoo Zoo, Story Zoo, nächstes Mal erzählt ihr uns mehr